Frühlingslied In das Dunkel dieser alten kalten Tage fällt das erste Sonnenlicht Und mein dummes Herz blüht auf, als wüsst es nicht Auch der schönste Frühling kann nicht halten, was der werdende April verspricht Da, die Anselnüben schon im Chor, aus der Nacht erwacht die Welt zum Leben Die Pans vergessenen Flötenton im Ohr, Feilchenton, als hätte es nie zuvor Blaue Luft und blauen Duft gegeben Die Kastanien zünden feierlich ihre weißen Kerzen an Der Fleder bringt die totgesagten Jahre wieder Und es ist, als reimten alle Lieder sich wie damals auf Ich liebe dich Sag mir nicht, dass sein Bescheidung rauch Denn wer glaubt, der forscht nicht nach Beweisen Willig füge ich mich dem alten Brauch Ist der Zug der Zeit auch am Entgleisen Und wie einst in diesem Frühjahr auch Geht mein Winter müdes Herz auf Reise Geht mein Winter müde Geht mein Winter müde